Ja, ich sag nix dazu. Mein Mikrofon war es. Schneid ich raus, schneiden wir alles raus. Okay. Ja, willkommen zum Landi-Projekt. Keine Ahnung, was das da oben ist. Ich glaub, das ist die Sweat Insurance von der Reklame-Map aus Fortnite. Aber über den Scheißdreck will ich jetzt gar nicht mehr reden. Ja, ich hab mir vorgenommen, dass ich mir ein riesen Landi-Projekt aufbaue. Ja, was soll ich jetzt da sagen? 22er für 50 Euro. Weiß ich jetzt auch nicht, was ich davon halten soll. Das ist ein Preisunterschied. 129.000, 265.000, als hätt ich 65.000, als hätt ich, was, als hätt ich einfach 50.000 einfach so in der Sekunde geschenkt gekriegt, weißt. Saisonales Wachstum. So. Müssen wir halt demnächst so einfach so ungefähr 400 Mal fahren, damit wir alles haben. Aber das ist ja wurscht. Ich werde die Landi-Folgen etwas länger machen. Also ich spiel's auf gar keinen Fall so unbedingt realistisch wie der Thomas, weil das ist ja so ein Realistisch-Suchti. Und sagen wir's mal so. Macht es was aus, wenn man schräg durchs Feld durchfahrt, weil man am Schluss eh alles aberntet? Macht es was aus, ganz ehrlich? Richtig. Nein. Ja, ich hätt mir jetzt zwar so ein Trageding fürs Schneidewerk kaufen können, allerdings nachdem ich jetzt viel zu faul dafür bin und jetzt nicht nochmal extra was kaufen wollt, deswegen hab ich's einfach gelassen. So, warum fahr ich jetzt eigentlich nicht mit Lenkradl? Das ist ein... So, aber man sollte mich eigentlich noch hören. So, jetzt räum ich schnell mein Lenkradl her. Pedale flackern natürlich in der letzten Ecke vom Tisch, wie halt immer. So, und dann wird halt die Audio ein bisschen schlecht. Okay. Okay. Ich weiß nicht, ob ich jetzt Musik anmachen möcht. Einfach aus dem bestimmten Grund, weil ich nicht weiß, ob die Copyright ist. Und warum genau zur Hölle pisst und fahr mit der schrägen Ansicht? Außerdem, warum fahr ich eigentlich komplett verkehrt? Ja, egal. Vollgas! Das Problem ist, wenn ich auf Controller schalte, falls ich was aus dem Shop brauchen sollt, dann muss ich praktisch mit dem Fahrzeug zum Händler hinfahren und bei dem einen Ding, wo's da aufploppt immer beim Shop, muss ich das anklicken, weil ich nämlich auf dem Lenkradl kein Touchpad nicht hab. Sollte aber eigentlich klar sein. Wenn jetzt irgendjemand mit dem Schneidewerk davor, tut's mir leider leid. Perfekte. Und direkt wieder gesperrt. Kann nicht sein, dass du grad durchs Hauseck durchgerannt bist und der dreht einfach mitten unterm Weg um. Alles klar. Realistisch, Giants! Ich hab mich grad schon so aufgeregt, weil der Server nicht funktioniert hat. Und jetzt hab ich mir einfach gedacht, ja, leckt's mich am Arsch. Wenn der Server nicht geht, dann spiel ich halt einfach Karriere. Dann fang ich heut schon damit. Ja, sagen wir's mal so, ich selber, Ich hab mir das Projekt nicht alloa ausdacht, nachdem allerdings, glaub ich, jetzt der Thomas den absoluten Hasskick wegen dem kleinen Unfall in der Pause auf mich schiebt wahrscheinlich. Sagen wir's mal so, glaub ich, werd der dabei nicht mitmachen, deswegen hab ich mir eh schon gedacht, dann starte ich gleich im Singleplayer und fahr gegen jede geschissene Laterne, was so umeinander steht. Ja. Was um alles in der Welt? Giants. Bekehrung? Wo? Also da müssen wir noch ein bissel arbeiten, Giants, gell? Wo zur fucking Hölle müssen wir jetzt eigentlich hin? Ich find nicht mehr heim. Okay. Ach, da unten, ich muss komplett rückwärts. Oh mei, oh mei, oh mei, oh mei, oh mei, oh mei. Mit mir Landi zum Spielen is es echt e Strafe anstatt e Geschenk. Ja, genau das Gegenteil vom Geschenk. Weil ich normalerweise, ich war ja dabei, vor dem, dass der 19er rausgekommen is, war ich überhaupt gar kein Landi-Suchti, da hab ich eigentlich Landi verabscheut. Da war ich allerdings noch ein bissel blöder um die Birne, bis ich's dann selber gespielt hab, ja. Damals war's e Geschenk, dass man mit mir spielen kann, weil ich's nicht gespielt hab, aber heutzutage is es mehr e Strafe. Sag ich dir, wie's is. Das machen wir jetzt wie der Typ damals vor ungefähr einem Jahr, der einfach über den Kreisel drüber gehetzt is. Ja, fahr mal rein, du geschissenes Postauto, oder was auch immer du bist. Natürlich haben wir jetzt auch keine Halle oder sowas, weil wir haben bloß noch 300.000, die möchte ich noch so gut wie es möglich geht aufsparen, weil vielleicht, wenn wir noch mal eins brauchen, dann hab ich keins mehr. Am besten jetzt nicht den Bulldog kurz vor Home nochmal versenken, das war ganz gewandt. Mit der brauchen wir keine Straße auf, da fahren wir so, das geht schon. Das stellen wir jetzt einfach da so her, das gehört so. Hab ich gehört. Weil aber so ein Stor gar nicht, weil sich aber so ein Stor überhaupt nicht bewegt. Gell, wenn so ein 8-Tonnen-Viech am Mähdrescher dagegen fährt. Gar nicht, ne? Die ganze Wiesen gehört alles in mir, also, ja. Was bist denn du für Frucht da? Zuckerung, oder? Ja, klar. Wie halt immer. Den Schund, den kein Mensch brauchen kann. Mein Vor. Schreibt's mal übrigens in die Kommentare, ob ihr eher mehr für Holmer oder für Europa seid. Ich ganz klar und deutlich für Europa, weil is ja eher mehr schon mein Home. Weil ich wohne ja auch direkt neben der Europa fast. Jetzt hab ich zwar ungefähr so halbwegs meine Adresse geleakt, aber das is mir jetzt auch scheißegal. Weil welcher Depp will ja schon zu mir freiwillig heimkommen? Das is halt auch wieder die andere Geschichte. Weil man ja schon des Öfteren mein Haus gesehen hat. Aber wurscht. Wenn jemand zu mir kommt, komme ich schon mit meiner illegal gekauften Schrotflinte aus Amerika fürs Haustier, was? Hat er nicht gesagt. Und jetzt brennen wir drüber über den Feldweg. Was für Feldweg? Schon mindestens bei 100 Folgen dann halt aufhören. Wenn überhaupt ich dann noch aufhören möcht. Weil eigentlich hab ich schon vorgehabt, dass ich den Landi jetzt so gescheit durchspiel, weil 50 Euro gibt man halt eigentlich auch nicht so aus. Zumindest ich. Nein! Tu nei! Fitze, Fitze, Fatze. Keine Ahnung, wie ich jetzt da drauf komme, aber egal. Nein, was hab ich jetzt gedruckt? Zuerst aus Versehen Helfermenü gedruckt. Es muss wieder ewig lang speichern. Ja, un ich Schlaganfall. Ich speicher uff Playsee, falls sich jemand wundert. Ankoppeln. Mei, mei, dieser Gehirnausfall jetzt grad, der hätt's net sein müssen. Hoppala, umgefahren. Scheiße, Unfall. Großer Unfall. Alter, was is da so laut? Du wirst der Tor da für Minuten, Alter. Die Standard-Settings übrigens is ein Drama Level 89.000 plus. So, ganze Maschinen müssen natürlich für nur einen Bauern alle uff em Feld stehn, weil alles andere macht sowieso keinen Sinn. Das kann so ich sei, wirklich ich, einfach ich. Lass alle Maschinen 5 Meter vorm Feld stehn, weil ich zu faul bin zum Gehn. Das bin halt einfach ich. Du kannst einfach dei Maul net halten, das bin einfach ich, Alter. Okay, sagen wir's mal so, ich hab jetzt letztes Jahr en Zwoaer in Sport gehabt, aber trotzdem, ich bin einfach faul und fett. Sag ich gleich, wie's is. Das is kein Geheimnis. Ja, so weit, so wie Reifenspuren. Ey, schon wieder der Fußballer verrasen! Immer diese Almans, die einfach den Fußball, ja, die armen Kinder. Ja, super toll hab ich das gemacht. Okay, jetzt hab ich en Flieger übersehen, aber das is egal. So, 322.000 haben wir gehabt. Irgendwie sowas in den, ja, irgendwie so 324.000 haben wir mal gehabt, der hat schon 2.000 von mir gekriegt. Oh, leck. Halt doch, geil, Goschen, wie viel. Diese Helfer kosten zu viel. Pro Minute mehr 1 Euro. Du weißt echt, der verdient ja 60 Euro in der Stunde. Was ist denn das für ein Geringverdiener? Ich verdien gar kein Geld in der Stunde. 500 Euro Lohnzahlungen. 550 bald. Ja, weiß jetzt auch nicht. Übrigens, man kann mit einem Pflug Felder erweitern, hab ich auch nicht gewusst. Aber das is im alten Landi, glaub ich, nicht gegangen. Glaub ich. Keine Ahnung, ich bin mir nicht sicher, weil ich's erst jetzt herausgefunden hab, aber hab ich auch nicht gebraucht. Sag ich, was is, hab ich auch nicht gebraucht. Weißt, mein Nachbar, Bauer, hat vier Felder, lass mich nicht lügen. Hat en Haufen Bulldogs. Da, paar Meter weiter von dem, also von meinem Nachbarn. Ne? Der nächste Bauer wohnt in einem Schloss. Hat auch um die 55 Felder. Hinter uns überhaupt. Also generell ein Feld hinter uns hat er. Ja, und was passiert? Richtig, nie. Was, wenn grad dazu Zeit war, wenn ich einfach grad net mein Ruhe mehr hätt, sondern einfach irgendwie Weil mir einfach alles scheißegal is. Dann, ja, dann tut er nie was, gell? Ja, aber immer dann, wenn ich meine Ruh möcht. Ja, immer. Dann wird der lästig. Mein Lenkrad fliegt gleich runter. So, Kollege Meisterschoß, wenn du jetzt nicht bald beeilst, dann bist du gefeuert! Ich kann halt wirklich am Nachbarn sein Veedel mitnehmen. Warum genau eigentlich sah ich grad Wies rum? Ja, geh Kruzifix, wie groß is denn das Feld noch? Ich sag's dir jetzt gleich, wie's is. Ich mein's ernst, ich kauf mir gleich en Bulldog für weiß ich nicht wie viel Geld und mach das mit der richtig großen Saamaschin einfach. Und mit dem größten Grupper, den ich find. Hab ich mir ja das erste Mal noch den kleinen Grupper verkauft. Oh, ich glaub, ich hab grad jemanden mitgenommen. Oder wie lang braucht denn der von 0 auf 8? Keine Ahnung, warum das nicht geht. Was, die fahren wie die Irren, genau so. So wie ich halt mit dem Radl. Genau so fahren die. Wir haben Warum geht das, dass mein Bulldog immer noch unter Wasser am Leben ist? Oder war? So, und jetzt bin ich im Wasser. Grupper verkauft, den Schund brauchen wir nimmer. Kaufen wir uns halt einen Großtraktor, wenn ihm das dann lieber ist. Kaufen wir uns halt einen 5000er. 1000er, nicht 5000er. Ich glaub, wir haben Gehirndurchfall. So. Grubber, 125.000. Hammo hoit allerletztes Geld in unser Ananas. Hammo hoit Zeich mit Material, weißt, was ich mein? Ah, gut, das Mikrofon lebt wieder. Ja, weil es sich grad irgendwie ausgeschalten hat. Ganz zufällig. EHU 304, wer kennt's nicht? Das is e Maschine mit Kraft. Do muss sogar ich vorsichtig fahren. So, ich hab do bloß mein Bulldog versenkt. Is mir jetzt halt erscht schon letztens mit dem Thomas passiert, dass er offline gegangen is. Is mir jetzt auch grad schon wieder passiert, dass ich mein Bulldog versenkt hab. Also einmal Bulldog versenken im Landi is doch mit Sicherheit jedem schon mal passiert, oder? Do lüg nicht. Do lüg mer nicht an. Was zur Hölle is überhaupt das? Da liegt ja nicht einmal was drin. Jetzt kennst mir vielleicht dann gleich allesamt, gell? Ja, is recht. Also gut, wenn's halt nur so Spur so gut, dass ich das in Verkehr ausschalte, dann is mir ja auch egal. Ich hab aus Versehen grad ganz durch Zufall en Fußgänger, glaub ich, durchrollt. Bin mir nicht ganz sicher. Verpiss dich. Was, das Ding fahrt 63, das andere fahrt 53, das glaub. Die kleinen Fendt sind wirklich scheiße, aber die großen dafür, also der 1000er und der 900er, sind wirklich gut. Ich brauch persönlich Bulldogs, die was können und nicht, wo man 15 Mal hin und her fahren muss für en Quadratmeter, weißt, was ich mein? Kostet halt aber. Blockiert. Willst du mir jetzt grad verzeihen, dass ich dich blockieren würde? Wurscht, Leit. Ich würd jetzt hiermit sagen, Oh, ich glaub, dafür werd ich gesperrt. Ja, mein Jägermeister passt. So, deswegen würd ich jetzt aber auch sagen, ihr holt's euer Goschen, schaut euch das Video bitte ganz an, was ihr wahrscheinlich auch getan habt, wenn ihr euch jetzt diesen Scheiß so hört. Ich werd's wahrscheinlich in zwei Teile kürzen müssen. Erstens, ich bin saumüd. Ich war den ganzen Tag in der Schule, komplett wieder unter Stresslevel 89.000 mal 50. Wer das ausrechnen kann im Kopf, Respekt, du bist echt kein Mensch. Aber wurscht. Ich wünsche euch jetzt noch viel Spaß beim Verderben auf der Toilette. Und deswegen, ja. Wehe, ihr verresst euer Klopapier.